Die Fußball-Regionalliga West ist eine Liga im deutschen Amateurfußball. Sie ist eine von fünf Regionalligen, die aktuell die vierthöchste Spielklasse im Ligasystem in Deutschland bilden. Sie wird in der Trägerschaft des Westdeutschen Fußball- und Leichtathletikverbandes mit Sitz in Duisburg ausgetragen. Der Meister nimmt an einer Aufstiegsrunde zur dritten Liga teil. Spielzeiten Von 1963-64 bis 1973-74 war die Regionalliga West gemeinsam mit den Regionalligen Nord-Berlin, Südwest und Süd. Eine von insgesamt fünf zweithöchsten Spielklassen unter der Fußball-Bundesliga. Sie umfasste damals das Bundesland Nordrhein-Westfalen. Der Meister und Vizemeister nahmen an der Aufstiegsrunde zur Bundesliga teil. Mit der Einführung der dritten Liga wurde die Regionalliga ab der Saison 2008-09 in drei Staffeln ausgespielt. Somit kehrte die Regionalliga West wieder zurück, war aber nunmehr nur noch viertklassig. Ihr Einzugsbereich war Nordrhein-Westfalen, Rheinland-Pfalz und das Saarland. Also wie das Gebiet der Regionalliga West-Südwest von 1994 bis 2000. In der Saison 2008-09 wurde der Verein BV Kloppenburg in die Weststaffel eingegliedert, obwohl er eigentlich im Norden hätte spielen müssen. Dies geschah, weil in allen drei Staffeln nur je 18 Vereine spielen sollten. Der Meister der Regionalliga West stieg direkt in die dritte Liga auf. Mit der Regionalliga-Reform 2012 wurde die Regionalliga auf fünf Ligen aufgestockt. Die fünf Regionalligen sind Nord, Nord, Ost, West, Südwest und Bayern. Wie bereits 1963-64 bis 1973-74 ist das Einzugsgebiet der Regionalliga West nur Nordrhein-Westfalen. Der Meister der Regionalliga West nimmt an der Aufstiegsrunde zur dritte Liga teil. Punkt, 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 Meister und Vizemeister, Meistertitel, Vereine der Saison 2015-16. Siehe auch, Fußball-Regionalliga, Fußball-Liga-System in Deutschland, ewige Tabelle der zweitklassigen Fußball-Regionalliga, Liste der Torschützenkönige der Fußball-Regionalliga. Punkt, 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 Punkt